Wenn ihr das Land Holland nennt, was sagt das eigentlich über euch? In dem Wort steckt mehr, als man denkt, und es ist nicht so harmlos, wie es klingt. In diesem Video spreche ich davon, wie die Niederlande funktionieren, was Holland bedeuten kann und was das Ganze mit Respekt zu tun hat. Das Land teilt man oft so ein: Norden, Osten, Süden und eben Westen. Und der Westen ist dort, wo die großen Städte sind: Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, Utrecht, wo die schönen, reichen und Mächtigen wohnen. Dort sind Wirtschaft und Medien, dort wird Politik gemacht und man spricht gerne für das ganze Land und man schaut auf den Rest herab. Nicht alle Menschen im Westen, aber doch mehr als eine Handvoll. Und wenn man die Leute aus dem Westen fragt, woher sie kommen, dann sagen sie meist nicht etwa aus der Provinz Nordholland oder Südholland oder Holland. Die sagen einfach: Ich bin aus der Stadt so und so, auch wenn die Stadt ziemlich klein ist. Denn natürlich wissen alle Niederländer, wo Amersfoort oder Zevenhuizen liegen. Oder etwa nicht. Den Niederländern ist bekannt, dass man im Ausland oft Holland sagt. Touristen wissen das eben nicht besser. In Provinzen wie Flevoland oder Utrecht nimmt man das eher locker, aber nicht überall. Manche Provinzen waren nämlich früher eine Art Kolonie des Westens. In Friesland haben vor 400 Jahren holländische Regenten die Macht erhalten und lange Zeit wurde die friesische Sprache unterdrückt. Auch in Limburg fühlt man sich nicht als Holländer. Limburg oder Teile von Limburg wurden im Krieg gegen Spanien erobert. Als später Belgien gegründet wurde, wollte Limburg zu Belgien gehören. Aber in Maastricht und Venlo standen niederländische Truppen und so wurde die Provinz schließlich geteilt. Der Teil mit Maastricht und Venlo musste niederländisch bleiben. Vor allem in Friesland und Limburg haben also viele Leute etwas dagegen, Holländer genannt zu werden. Denn Holländer sind die Fremden und Zugezogenen, die machen sich dort mit ihrer Sprache und Kultur breit. Holländisch meint aber noch etwas anderes. Ich habe mal gehört, wie eine Frau gesagt hat, die Kinder von den neuen Nachbarn, die haben so mooie Hollandse Koppies. Ihr könnt euch denken, dass die Nachbarn ihre Wurzeln nicht in Marokko oder Suriname hatten. Nein, holländische Köpfe sind blass, blond, blauäugig. Holländisch steht oft für das Urtümliche, das Eigene, das Traditionelle. Und wer in den Niederlanden von Holländern spricht, meint oft die echten, die ursprünglichen Niederländer. Gewone Nederlanders, so heißt das bei den Rechtspopulisten. In Deutschland sagt man ja sarkastisch Bio-Deutsche und wenn wir ganz ehrlich sind, gemeint ist da eigentlich arisch. Auch all das kann bei Holland mitschwingen. Na klar, jemand, der Holland sagt, der ist nicht leicht ein Bösewicht. Und ich weiß es wirklich zu schätzen, dass ihr mein Video angeklickt habt und Geduld mit mir habt. Also, wenn ich mit Deutschen rede, dann erzählen die immer mit leuchtenden Augen, dass sie immer wieder nach Holland fahren und wie schön es dort ist und wie freundlich die Menschen sind. Aber vergesst nicht, für Menschen, die in den Niederlanden leben, ist es das Heimatland. Wir leben dort, wir haben dort unsere Familie, wir arbeiten dort, wir sprechen Niederländisch und wir sind Teil der niederländischen Kultur. Wir haben nette Nachbarn und andere. Wir kennen Herman Vinkers, wir kennen Claudia de Brey, wir kennen Ini Mini, Tommy und Pino. Wenn ihr Holland sagt, dann hört sich das so an, als wenn ihr nur an ein Urlaubsland denkt. An ein Land, das nur existiert, damit ihr einen schönen Urlaub habt. Und wenn das eure Sichtweise ist, dann ist das eben so. Aber das ist nicht die Sichtweise derjenigen, die bei den Niederlanden an ein richtiges Land denken. Wenn ihr bewusst einen falschen Landesnamen verwenden wollt, das ist ja eure Entscheidung. Jedoch wenn ihr mich fragt, ob ich in Holland wohne, dann werde ich das verneinen. Ich wohne in Gelderland. Vielleicht seid ihr dann wütend, du mieser Klugscheißer. Aber dazu habt ihr kein Recht. Ihr dürft es falsch sagen, aber ihr könnt nicht von anderen verlangen, dass sie es euch gleich tun. Oder dann heißt es, du weißt genau, wie ich es meine, du Besserwisser. Meine Antwort? Erstens, darum geht es nicht. Es gibt für mich keine moralische Pflicht zu antworten, dass ich in Holland wohne, wenn das nicht der Fall ist. Das ist so, wie wenn man mich fragt, ob ich Preuße bin, dann sage ich, dass ich in Nordrhein-Westfalen geboren wurde. Womit ich mich identifiziere. Ja, ich weiß das besser. Und zweitens, nein, es ist nicht immer klar, was gemeint ist.
Ob ich Holländisch spreche, was soll das sein, die niederländische Standardsprache oder eine gesonderte Sprechweise aus dem Westen? Ihr könnt ja mal jemanden aus Belgien fragen, ob er Holländisch spricht. Viel Spaß. Und wenn man von Südholland redet, dann denke ich bestimmt nicht an Maastricht, sondern an Leiden oder Den Haag, Provinz Südholland. Und die Holländer selbst? Jetzt weiß ich, was manche von euch rufen werden. Wo ist denn das Problem? Die Holländer sagen doch selber Holland. Ja, in bestimmten Zusammenhängen, wie beim Fußball, sie sagen aber normalerweise Nederland. Holland höre oder lese ich in den Niederlanden eher selten. Holland ist ja auch keine Region. Eine Region ist in den Niederlanden kleiner als eine Provinz. Holland ist mehr so eine historische Landschaft. Ach, ihr meint, in Fremdsprachen sagt man Holland, auf Englisch und Deutsch? Ja, die meisten Niederländer wissen, dass ihr Land für viele Touristen sowieso nur ein Urlaubsland ist. Holland ist das Frau Antje-Land mit all den Klischees. Und sie haben keine Lust, mit uneinsichtigen Touristen darüber zu diskutieren. Das überlassen die anderen. Lasst mich das mal so formulieren. Wie ist es denn, wenn ich mit jemandem zu tun habe und ich mache mir nicht die Mühe, mir seinen Namen zu merken? Oder da gibt es ein Land, das hat einen bestimmten Namen, aber man verwendet wissentlich einen falschen Landesnamen. Ist das eher ein Zeichen von Respekt oder eher kein Zeichen von Respekt? Also, beste Menschen, keine Feindschaft. Aber ihr wisst jetzt, warum ich Holland meistens in Anführungszeichen setze oder ironisch meine. Es ist eben mehr als nur ein Wort. Danke für eure Zeit. Vergesst Abo und Like nicht. Tot ziens.